Where's my money, bitch? Jo moin Leute, Barry X-Mods hier und ja, hier, ich zock jetzt gerade mit einem Kollegen, der ist Schweizer, ne, also Akzent und jo. Dann sag mal was. Hallo. Du bist schon lustig. Nein, okay, wir machen gerade Suchen und Zerstören mit Messer. Er will Ninja Diffuse machen, aber naja. Ich will halt nur Knife Run. Naja, okay, Knife Run jetzt nicht direkt, ich mache einfach irgendwas. Suchen und zerstören. Versuchen und zerstören. Fremd dir mein Messer tief in den Arsch, du fetter Sau. Ich will die Bombe, gib mir die Bombe. Mann, diese Zeit, die dauert zu lange. Ha, nein, du Hurensohn. Darauf ein Suizid. Scheiße. Nur boah, leckt der wie Sau. Ich guck dir zu. Warte, komm, ich guck mal. Ah, scheiße, kann ich durch die Wand. Mann! Guck mal, wie du da liegst, Alter. Ey, du musst dir das Video auf jeden Fall angucken, wie du da liegst, so Kopf über. Fettsack. Du bist so richtig auffällig, Alter. Oh, oh. Siehst du die da oben überhaupt? Spring durch das Loch da. Oder auch nicht. Ey, noch ein Schluck Energy, Alter, bevor ich loslaufe. Können ja warten. Scheiß Gegner. Guck, der wollte einen Trickshot machen. Und was ist daran Trickshot? Haha. Ey, ich hab ne. Wenn du 5000 Kills machst bei Zombie, kriegt man einen voll nice Ding, wie heißt's? Weil du Sau. Reflexpunkt. Okay. Ey, ich lauf nicht Da durch die Mitte. Die kommen doch da jetzt zu Spacko. Du passt auf, ich pass hier auf. Ich trau mich ja nicht rein. Oh, der kommt hin. Ey, funktioniert dieses sechste Sinn nicht durch die Wand? Da eigentlich keine Ahnung. Ich spiele ja nicht immer mit dem. Fuck, Geh mal du bist zu. gefragt? Nein. Warte, drin ist niemand. Wo denn? Ah, der ist tot. Wo ist der, nicht der raus. dich gekillt hat? Ja, der war da vorne, genau in diesem fetten, bei dieser Tür. Hat mir einen Headshot gegeben. Fuck. Oh, super. Achtung, am Boden. Das war blöd, Alter. Wo bist du nicht gefreckt beim ersten Mal messern? Nein! Das ist ein bisschen scheiße gemacht mit diesem Gleitmodus. Ne, Ace O-Dream. Alter, wie der einfach schluckt mit dem. Achtung, der Blatt. Ninja Diffuse. Okay, hinter dem kommt keiner. Oh, naja. Der plantet bei B. Warte, wie viel leben denn noch? Ja, er 1-1, aber Ja, was genau. denkst du, der 1-1. Gegner gewinnt? Ich sag, der Gegner, das ist Level 21 und der andere hat einen Hat nichts mit Akimbo. Level zu tun. Ladungen platziert. Ja, guck. Du Wichser! Aber trotzdem, okay, das war aber auch unfair. Guck, siehst du, war voll unfair. Wieso ist eins blau und eins rot? Ja, okay. Achso, das? da war, in der Tür war das noch. Lol. Eins ist von uns, aber es ist trotzdem explodiert. Operationseinsatzpunkt wird gewechselt. Gehen wir auf die Toiletten? Nee, ich war eben. Ah, Meine Bombe! Ah, scheiße, ich habe aber keine Totenstelle. Komm, wohin? Ich gehe durch die Mitte, kannst du schon ausschlägt. schau. Oh, da hinten ist einer. Ich hab Angst. Fick deine Mutter doch! Nein! Hilfe!
Werf den Tomahawk. Der kommt rein. Du scheiß Camper. Ich guck hinter dir. Bombe erlangt. Du fetter, hör auf dich zu bewegen. Bombe online. Bombe online. Ja, komm, mach. Ah, nee. Kannst ja gerade keine Diffuse machen. So wird das gemacht. Ja, ich diffuse meine eigene Bombe. Ich hab nur einen Kill. Und 3 Tode. Ah, die Punkteserie ist weg. Ach ja, Jungs und Mädels, ne? Falls ihr jetzt denkt, ich bin bekloppt. Nein, ich habe ein bisschen zu viel Energy gesoffen. Das ist dann ganz normale Routine. Mhm. Ihr büchsen hintereinander. Hui, ich bin Flash. Ey, Mann, wann habe ich denn endlich meine Dingens frei? Komm her, du Furze. Ladung unterwegs. Oh, das ist ein Adler. Nein, Flügel. Keine Ahnung. Müll. Oh, ich wurde angehittet vom Boden. Und hat Ende durch den Boden geschossen. Nicht durch den Boden. Ach, cool, cool. Ach ja, wenn man zielt. Hier, was der mit dem Messer macht. Ich weiß nicht, was das bringen soll. Drück mal X mit dem Messer, guck, was das macht. Ach, geil, das wusste ich auch noch nicht. Ja, hab's gerade jetzt gemacht. Mit der Faust geht das. Nein! Alter! Ich bin so blöd, anstatt ich zurückgegangen wäre, ne, bin ich auf den zugerannt. Und hab zu früh gemessert. Ach ja, ich spiele ja. Guck mal, ich spiele auch verrückt. Ich habe gerade nicht mitgekriegt, wer da online gekommen ist. Köbel Evergreen. Okay. Du hast gerade einen getroffen. Ey, du hast deine scheiß Übersteuerung. Schenk mir die mal. Ich brauch die. Komm, Schaffst du komm, noch? komm, Schaffst du komm. noch? Ja, schaffst du noch. Bombe deaktiviert. Ey, alle Gegner sind tot, Alter. Hast du gemacht. Runde. Ey, Guck dir weißt den du, mal was an, komisch diesen ist? Spaß. Letztens Guck mit diesen meinen... Spaß an. Ja, jetzt hör mal zu, Mann. Ha, der Tomahawk gehabt, hast du gesehen? Ja. Aber letztens, als ich hier meine Totenstelle noch hatte, da war ich andauernd am besten und jetzt bist du auf einmal besser als ich. Warum? Neutralisiert die Ziele. Wir Wo haben gehst die du hin? Bombe. Ich folge dir. Boah, mach Platz, du fettes Schwein, Alter. Verpiss dich. Du Pieskopf. Fick das, seine Mutter. Wieso blockt er mich, Alter? 1 vor Drohne. Als Position. Ist dir das nicht peinlich? Oh, fuck. Ja. Sie das nicht peinlich. Wie fühlen sie sich? Was fühlen sie in diesem Moment? Ah. Hast du Camouflage? Nein, ich hab den nicht mit Tomahawk getroffen. Spring dort, von dort. Ja. Ja, will ich ja, aber der... Ist der da gerade reingelaufen, der Wichser? Leg dich hin. Ey, der ist ernsthaft an mir vorbeigelaufen. Oh, du Wichser. Ja, mit Sniper und... ich muss angucken. Oh, ey, jetzt hat er die Killcam unterbrochen. Willst du mich verarschen? Ich war eh Last Kill. Wir müssen alles geben. Du siehst, du sagst doch, ich war Last Kill. Scheiße, Wichser. Trickshot. Nee, Spaß. Ah ja, der hat Vollmantel, sonst wär's nicht machen. Operationseinsatz. Ey, der sniped so wie ich mit diesen rüberziehen. Weil da triffst du meistens immer. Verteidigen die Ziele. Links, rechts. Okay. Nein. Geradeaus, du gehst geradeaus, bist du verrückt. Da kommen und das die ganze Alter. Oh, guck mal, so eine schöne Fernsehen. Sieh mal rein, wo ich bin, Alter. Ich bin in der Luft. Fuck. Ich glaub, der hat mich gesehen, der Hurensohn. Warte. Ah, ich habe mit Tomahawk aber noch getroffen, aber der hat mich gequickscoped.
Oder gehardscoped, Lappen! Achtung, oben und unten. Ey, hätte ich ein Stück früher geworfen. Wie, Achtung, unten und oben, ich bin tot! Aha, ich hab's nicht gesehen. Ich hab den mit Tomahawk aber noch erwischt. Ach, wie jetzt eine Herrschaft. Ey, was für Herrschaft, das ist Suchen und Zerstören. Ja, nach dem. Mach wir mal Herrschaft. Bist du verrückt, Alter? Wir machen dann noch eine Runde Suchen und Zerstören. Ja, aber dann benutze ich die Kuh da, mit der gehe ich ab, Mann, wie ein Biest. Nein, mit dem Messer, Alter. Du hast eben mich angemeckert wegen Messer und jetzt machen wir es mit dem Messer. Das ist ein weiteres. Okay, wo spielen wir danach? Gerissen, Leute. Wir sehen uns in der Basis. Vielleicht BR Hardline machen wir davon auch noch eine Video. Oder BR4. Mach deine Predigt, Drohung oder wie das Da, heißt. zerquetschen. Warte, da Der habe ich, Rette noch- zerquetschen, Alter. da hab ich auch noch etwas. Oh, ciao. Deine Mama hat da oben was, Alter. Okay, ich gehe ganz kurz mal weg. Ich gehe etwas zum Trinken holen. Bis Ja, gleich. ja, 10 Jahre später, Alter. Ding, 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 ding. Da, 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 da. Ach ja, die lustigen Fragen. Ich glaube, ihr hört das, ne? Aber falls ihr es nicht hört, ein Kollege hat noch ein paar lustige Fragen und ich soll die beantworten. Der guckt währenddessen mein Video und nimmt eine Nachricht auf, Alter. Man hört voll meine Musik. Jo, macht das. Oh Mann, das Video wird lang. Ach, ich könnte mal A drücken. Kryptos verdient. Ach ja, und falls ihr es noch nicht mitbekommen habt oder falls ihr das Spiel nicht habt, ne, es gibt jetzt eine Butterfly-Messer und ja, da wirbelt so rum halt, ne, wenn ihr das auswählt und einen Schraubenschlüssel, das will ich gerne ausprobieren. So Patsch voll gegen die Fresse im Online-Modus oder hier dieses Schlagring. Boah. Und den Restmüll hier kennt ihr ja. Oh, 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 oh. Dave, beeilisch. Aber da ist er. Es geht los. Barry, Ja. Yeah. ich muss die 10 Minuten auf. Willst du mich verarschen, Alter? Wir machen das Spiel jetzt doch zu Ende. DJ hat mich eingeladen. Warte mal. Wieso in 10 Minuten auf, Alter? Noch früher als sonst. Ja. Entschuldigung. Du hast Probleme, Alter. Wir machen das jetzt zu Ende. Suchen und Ich bin noch am Aufnehmen. Mit Ja. dem Messer. Ich kann Prestige gehen mit dem Messer. Nice. Halt die Fresse. Ich bin besser. Ich komme mit meinem Messer. Ich will dich. Welch- Ah, warte. Ninja Diffuse können wir da machen. Ah, scheiße. Geht nicht. Wir sind ja nicht im Gegner-Thema. Du weißt ja, welche Stelle schon mal, ne? Aha, ja, scheiße, ich hab die falsche Tarnung. Fuck, wo Komm soll ich mich her. verstecken? Wo soll ich mich verstecken? Da? Okay. Hinter mich in meine Marsch rein. Alter, deine Mutter geht in deinen Marsch rein. Von da vorne kommt doch jetzt einer. Lol, siehst du mich hier, Mann? Guck das an. Ja, Alter, von hinten oder was? Sag dich doch, Alter. Guck mal, können sich doch nicht mal eine vernünftige Sniper leisten, ne? Spasten, Alter. wir haben die Bombe. Guck mal, der erwischt dich nicht, aber mich, ne? Okay, ich stand ja noch rum. Der kommt jetzt eh von der anderen Seite. Einer lebt noch. Gegner. Oben rechts hinter dir. Die Zeit läuft uns davon. Beenden wir es. Der verfolgt dich doch, du Idiot! Oder war ich gerade blind und hab da was anderes gesehen? Ach egal. Bombe wurde platziert.
Du fällst runter. Ein Penner. Hauptsache, du stehst da noch mit einem Arm drauf, oder was? Siehst du? Ja, das musst du im Video auch sehen, Alter. Du hängst nur mit einem Arm drauf. Boah, bist du stark. Hinter dir. Na super, man sagt das früher. Hast du keinen Alter, 6 drin, ne? Doch, aber ich hab's zu spät gesehen. Ich hab's auch nur mit 6 Sinn gerade erst gesehen. Er schafft's nicht mehr. Danke für den Kill. Bitte. Na klar. Na klar, ne? Vögel eingesteckt, aber wir sind noch nicht erledigt. Na los. Wer da Vollmantel anstatt Großkaliber, wäre genau gleich wie meine. Seitenwechsel. Ah, jetzt Okay. geht zu diesem Spot hin. Ich bewach wieder hier vorne, so wie beim letzten Mal. Ziele beschützen. Okay, Spot kann man das nicht nennen, oder? Doch schon, weil. Aber deine Füße gucken immer am Wasser durch. Durch das Holz. Gott, keine. Alter, ich wett, die kommen echt wieder von hinten. Die verreckt euch. Geh mal zu A, bitte. Naja, die Fresse. Die machen bei A, die gehen zu A, glaub mir. Willst du kein Ninja Defuse machen? Bombe online. Ich geh zu A, ich geh zu A. Du Hurensohn, Alter, wer schießt denn noch auf mich? Von wo der weiß, dass ich komme, wieder. Spring drüben. Ey, helf mir mal. Nein! Ist der tot? Okay. Alter, fick dich doch, Alter. Wieso hab ich Gegensatz zu dir einen Kill? Na klar, und da steht noch. Hauptsache, er schießt mal über den Kopf. Na los. Ich bin schon groß und viel und trinke sehr viel Bier. Ich lade dich ein, ich bin Kaju. Operationseinsatzpunkt wird gewechselt. Barry, Lust auf Skype? Nein, ich bin gerade am Skype, ich bin am Aufnehmen, wo war. Falls du das Video siehst, ne? Hi. Schaltet das Ziel Wem sagst du das? Und zum Wova, der Wova, der fühlt sich schon angesprochen, der schreibt ja eh wieder unter das Video, das weiß ich jetzt schon. Wer ist das? Der Wova. Der Russe. Ich kenne. Nein! feindliche Helfer. Nein! Fick dich doch! Was war das denn? Komm, geh voraus, damit du stirbst. Surprise, motherfucker! Oha, was ist mit der Kamera denn? Nein, da im Haus sind zwei. Geh zum Haus, Alter. Fick dich, Alter. Geh zum Haus. Ladungen platziert. Junge. Deine Füße sieht man eh wieder durch den Dingen. Man sieht das jetzt gar nicht. Doch, guck da. Man sieht das ganz leicht. Deine Füße gucken auf am Holz raus. Okay, wenn es dich nicht juckt. Hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Der sieht dich, ne, du Idiot. Ne, doch nicht. Doch. Haha. Ja, guck jetzt. Wie die nicht sterben, na klar. Na klar, du. Die sterben alle. Der hat Geist. Der hat Geist und jetzt dann gleich Hater. Wir haben Vögel eingesteckt, aber wir sind noch Ich nicht bin schon groß. Ja, danke schon der für mir. Ich lade dich Guck, diesen Psycho Deluxe, oder? Der hat schon Ding, wie heißt Guck mal, wie der einfach mal rüber guckt. Na klar, so schnell. Warum Der messerst hat du nicht? 10-0. Der hat 10-0. Der hat noch 50 Punkte, der hat Hater. Tja, Tali. verteidigt das Ziel. Achtung, feindliche Vorräte von oben. Jetzt kommt der Trevisch ein. Nö, okay.
Feindlicher Geist im Operationsgebiet. Oh nee. Achtung, feindliche Hater im Oh nee. Operationsgebiet. Feindlicher Hater wetten, der sieht mich jetzt, der Hurensohn. Ja, man sieht dich. Ich bin auf dem Spot, bis später. Yo, ich drücke noch Messer, ne? Ja, klar, der hat auch noch Dingens. Alter, was für ein Spot? Ich guck dir jetzt zu. Du bist doch tot, du Penner. Bombe Ja, jetzt. feindliche Drohne nähert sich. Junge. Komm, wir gehen aus der Lobby. Ich muss so oder so jetzt auf. Du gehst jetzt nicht auf, wir machen noch BF. Ich muss Hardline. auf. Ich will meine Xbox nicht verlieren. Bis morgen. Alter. Also Okay, später. Ich yo, komm Leute. Mission war ein komm später sicher. den Augen. Warte, verabschiede dich doch mal wenigstens, du Penner. Das ist unhöflich. Ja, tschüss. Was für nur Tschüss? Ja, was soll ich sagen? Ja, irgendwas Höfliches. Komm, los. Ja, es hat mich gefreut, mit dir zu spielen. Und dann Mit mir reden, red mit den Zuschauern. Oh nein! Oh nein! Auf Wiedersehen. auf Wiedersehen. Ach, er hat einen kleinen Klatsch weg. Okay, so. Das war's dann von unserer Seite.